Niemand als du, Herr, kannst geben, was die Welt in ihrem Innersten vermisst. Du allein, du stillst unsere Sehnsucht. Du allein hauchst neues Leben ein in die Herzen. Du allein schenkst die wahre Freude und den wahren Frieden. Denn du allein hörst unseres Herzens Schreien. Und du sagst uns, Jesus, ihr könnt die Sehnsucht nicht ermessen, mit der ich zum Vater heimgegangen bin, heim in die Liebe. Nun bin ich euch zwar nicht sichtbar und greifbar nahe, und doch bin ich mitten unter euch. Mehr noch, ich bin in euch, im Sakrament der Liebe. Ich habe euch darüber hinaus die Liebe Gottes im Heiligen Geist gesandt, mit seinen besonderen Gnadengaben, jenen Geist Gottes, der alle Wandlung und Neuwerdung, alle Heiligung vollzieht, damit auch eure Sehnsucht in der Einheit der Liebe zum ewigen Jubel werde, in der Wohnung, die ich euch im Herzen des Vaters schon bereitet habe. So stehst du vor uns, Jesus, und du bittest uns: Kommt zu mir, bittet hier um Frieden. Ihr müsst auch den Frieden für eure Herzen erbitten, für eure Seelen, diesen wahren Frieden, der euch ruhig und gelassen sein lässt in allen Situationen. In mir findet ihr diesen Frieden. Sagt alles mir, bringt mir doch eure Anliegen, eure Befürchtungen, eure Ängste, eure Sorgen. Bringt mir euer Nicht-Verzeihen-Wollen, bringt mir alles. Setzt euch zu mir und sprecht mit mir, ich will euch beruhigen und befrieden. Wenn ihr mir alles schenkt, kann ich euch befreien. Warum habt ihr Angst? Bin ich nicht stärker und mächtiger als alles, was ihr befürchtet? Legt eure Not in mein Herz. Ich will alle trösten, die zu mir kommen und mir vertrauen. Aus dem Frieden eurer Herzen wird der Friede hineinwachsen in die Welt. Aus der Liebe unserer vereinten Herzen, die Herzen Jesus und Mariens, wird sie gesunden und heil werden. Herr, deine Sanftheit löst all meine Bitterkeit. Deine Liebe empfange ich, Herr. Deine Liebe verwandelt die Lieblosigkeit. Deine Liebe empfange ich, o Herr. Herr, wir brauchen deinen Frieden. Wir brauchen deinen Frieden zuallererst in unseren eigenen Herzen. Im Buch Jesus Sirach, Kapitel 27, Vers 30, sagst du uns: Groll und Zorn, auch diese sind abscheulich. Nur der Sünder hält daran fest, wer sich rächt, an dem rächt sich der Herr, dessen Sünden behält er im Gedächtnis. Vergib deinem Nächsten das Unrecht, dann werden dir, wenn du betest, auch deine Sünden vergeben. Der Mensch verharrt im Zorn gegen den anderen, vom Herrn aber sucht er Heilung zu erlangen. Mit seinesgleichen hat er kein Erbarmen, aber wegen seiner eigenen Sünden bittet er um Gnade. Obwohl er nur ein Wesen aus Fleisch ist, verharrt er im Groll. Wer
wird da seine Sünden vergeben? Denk an das Ende, lass ab von der Feindschaft. Denk an Untergang und Tod und bleib den Geboten treu. Denk an die Gebote und grolle dem Nächsten nicht. Denk an den Bund des Höchsten und verzeih die Schuld. Im Brief des Apostels Paulus an die Römer, 14, Vers 7 bis 10, hören wir: Keiner von uns lebt sich selber und keiner stirbt sich selber. Leben wir so, leben wir dem Herrn. Sterben wir, so sterben wir dem Herrn. Ob wir leben oder ob wir sterben, wir gehören dem Herrn. Denn Christus ist gestorben und lebendig geworden, um Herr zu sein über Tote und Lebende. Wie kannst also du deinen Bruder richten? Und du, wie kannst du deinen Bruder verachten? Wir werden doch alle vor dem Richterstuhl Gottes stehen. Da trat Petrus zu ihm und fragte: Herr, wie oft muss ich meinem Bruder vergeben, wenn er sich gegen mich versündigt? Siebenmal? Jesus sagte zu ihm: Nicht siebenmal, sondern 77-mal. Herr, so bringen wir dir unsere Herzen mit allem, was darin ist. Mit offenen Armen stehst du vor uns und du sagst uns jetzt in diesem Rosenkranz alles, was dir einfällt, was dir jetzt in den Sinn kommt, des Nichtverzeihens, des Nichtvergebens, von dir selbst oder von anderen, gib es mir. Und ich gebe es in die große Barmherzigkeit meiner Liebe und wandle es für dich und für die anderen. Danke, mein Jesus, du kennst meine Schuld, befreie mich und erlöse mich. Du kennst alle offenen und verborgenen Verletzungen, die mir zugefügt wurden. Hilf mir zu vergeben und heile die Wunden meiner Seele. Hilf auch allen, die ich verletzt habe, mir zu vergeben. Amen. Diese 77 Anrufungen, uns zu helfen, zu vergeben, legen wir jetzt in den Fluss deiner Gnade, deiner Barmherzigkeit, damit du alles wandeln kannst hinein in die Liebe, in die ewige Liebe. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. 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 Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben.
Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr, hilf mir und allen, alles zu vergeben. Herr Jesus, ich danke dir, dass du mir hilfst, zu vergeben und verzeihen, dass ich alles in deine Liebe legen darf und in die große Barmherzigkeit deines Herzens. Denn Jesus, du hast uns gesagt in Johannes 14, Vers 27, Frieden hinterlasse ich euch,
Meinen Frieden gebe ich euch. Nicht einen Frieden, wie die Welt ihn gibt, gebe ich euch. Euer Herz beunruhige sich nicht und verzage nicht, sondern vertraue. Vertraue auf die unendliche Barmherzigkeit meines Herzens. Jesus, so habe ich noch eine Bitte an dich. Durch dein göttliches Licht erleuchte mich. Jesus, durch deine göttliche Weisheit führe mich. Jesus, durch deine göttliche Macht stärke mich. Jesus, durch deine göttliche Liebe umsorge mich. Jesus, durch deine göttliche Hilfe tröste mich. Jesus, durch dein göttliches Erbarmen heile mich. Mein Jesus, ich vertraue auf dich. Amen.